Im Norden immer Regen, im Süden nur eitel Sonnenschein? Durchschnittswerte aus 30 Jahren Wetteraufzeichnung des Deutschen Wetterdienstes zeigen, in ganz Deutschland scheint die Sonne im Schnitt 1600 Stunden im Jahr. Der Unterschied zwischen Süden und Norden ist dabei gar nicht so groß. In Baden-Württemberg scheint die Sonne zum Beispiel rund 1670 Stunden pro Jahr. Aber am meisten Sonne kriegt man im Nordosten ab. Spitzenreiter sind Brandenburg mit 1745 und Mecklenburg-Vorpommern mit 1750 Sonnenstunden im Jahr. Grund? Im Sommer steht die Sonne im Norden. Es ist trocken, kaum Wolken, dazu der offene Horizont an der Küste. Sonne satt, von früh bis spät. Und was ist mit dem ewigen Regen in Hamburg? 670 Liter pro Quadratmeter kommen in Hamburg im Jahresdurchschnitt runter. Damit liegt es aber nur im unteren Mittelfeld. Baden-Württemberg kann das locker toppen. 898 Liter Regen im Ländle. Kein Wunder, an den Bergen stauen sich Wolken, es regnet, schneit und ist feuchter. Aber wenigstens am wärmsten muss es doch im Süden sein. Im Sommer mag das stimmen. Die höchste je gemessene Temperatur, 40,3 Grad Celsius in Bayern. Aber weil es da im Winter auch richtig kalt wird, gewinnt im Jahresdurchschnitt der Nordosten. Berlin mit 11,3 Grad Durchschnittstemperatur im Jahr. Wetterklischee klar widerlegt.